Merkel ist weg, das System Merkel regiert, eine gigantische Enteignung des deutschen Staatsvolks auf allen Ebenen. Grundrechte, Souveränität, Staatsgrenzen, Finanzen, Kultur, das ist sie dann wohl, die gepriesene Kontinuität der Regierung, dass früher Merkel, Gröhe, die Deutschlandfahne entreißt und angewidert in die Ecke schmeißt, heute Habeck, Vaterlandsliebe, zum Kotzen findet. Nicht überraschend ist er, der mit Deutschland nichts anzufangen weiß, mit seinem Morgentauplan, der kompletten Deindustrialisierung Deutschlands, die fleischgewordene Abrissbirne unseres Wohlstands.